Hochwasser 2024 in Nürtingen. Man sieht, wie der Tiefenbach richtig über die Ufer getreten ist. Der Weg ist komplett überflutet. Und hier hinten sieht man auch die Grenze, wie hoch das Wasser wohl dann mitten in der Nacht gewesen ist. Wahnsinn. Hier war scheinbar die Wassergrenze. Hier war das Wasser scheinbar auch deutlich höher. Hier sieht man diese ganzen Ablagerungen. Und hier eben die Sandsäcke. Ist auch abgesperrter Weg. Das Gitter scheint gleich aus der Verankerung zu reißen. Wahnsinn. Einige Baumstämme blieben hängen an dem Gitter, aber lang hält es auch nicht mehr.